Panoramakamine aus dem Haus Brunner sind formschön, funktionell und wertbeständig. Die Konstrukteure bei Brunner legen größten Wert auf Funktionalität, Sicherheit und leichte Bedienbarkeit. Die im Hintergrund arbeitende Mechanik muss man nicht sehen, man spürt aber ein fast schwereloses Gleiten der kugelgelagerten Laufrollen, die durch die Form der Edelstahlschienen für ein sicheres Verschließen sorgen. Eine Silikat-Sonderschnur mit einem getemperten Federkern, eingebettet in ein verwindungsfreies Rahmenprofil, gibt es nur bei Brunner. Diese Spezialdichtung behält ihre Elastizität über viele Jahre, sodass sich die Scheibe beim Schließen an die Dichtfläche anschmiegen kann. Dies garantiert die Dichtigkeit des Feuerraums von allen Seiten und damit eine saubere Verbrennung. Zum Reinigen lassen sich die Scheiben bzw. der Kamin schnell öffnen. An den seitlichen Scheiben muss nur oben und unten jeweils der Metallverschluss geöffnet werden. Beim Wiederverschließen geht es dann umgekehrt. Damit mögliche Aufbauten über dem Panoramakamin eine exakte horizontale Basis vorfinden, hat Brunner ein Einstellsystem entwickelt. Mit Hilfe einer vorstellbaren Gewindeschraube lässt sich der Auflagerrahmen exakt ausrichten. Der Ofenbauer kann dann alle gewünschten Aufbauten und Kaminverkleidungen perfekt anpassen und aufsetzen. Das ist Brunner. Bis ins Detail durchdachte Technik und gediegene Verarbeitung. Bringt Freude am Holzfeuer, Freude für viele Jahre. Brunner, einfach gut.